All that we wanna do is sing this birthday song for you All that we wanna say is we wish you happy birthday All that we wanna do is sing this birthday song for you All that we wanna say is we wish you happy birthday Ich schau mich an, du weißt es ist soweit Dein Puls rast, du bist bereit Lass das Schicksal entscheiden, wer gewinnt Warte ab, was es dir bringt Warte ab, was es dir bitter Hallo, hallo, liebe Juni! Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag. Ich weiß, dass du diesen Tag schon lange erwartet. Ich habe gesehen, wie du die Tage gezählt hast und jetzt ist es endlich soweit. Ich wünsche dir von Herzen alles, alles Gute für dein neues Lebensjahr. Ganz viel Gesundheit, Glück und Liebe und was du sonst auch alles so gebrauchen kannst. Ganz viel Erfolg bei allen Projekten, die du in deinem neuen Lebensjahr startest. Ich wünsche dir wirklich nur das Beste und ich freue mich so, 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 so sehr, dass wir uns wiedergefunden haben. Das kann ich immer nur wieder betonen und ich hoffe, dass du heute einen ganz wundervollen Tag mit all deinen Liebsten verbringst, mit ganz vielen leckeren Sachen, hoffentlich ein bisschen Kuchen oder vielleicht sogar ein bisschen mehr Kuchen, ein paar Geschenken und ja, dass einfach alle für dich da sind und du wundervoll feiern kannst. Auf ein neues Lebensjahr mit Juni! Yay! Bye, bye! Ich fühl dich gedrückt, hab dich lieb! Oh, Mutti. Oh, es tut mir leid. F steht für Freunde, die was unternehmen, U steht für uns, dich und ich. Honigbärchen, Pupsibär, Honig, Honig, was sind immer so ekelhafte Kosenamen? Ja. Bärchen, Honig, Cutie. Mua, okay. Genau das. Weil ich meine Hose zerrissen hab. Als der große Larry kam mit seiner Muskelkraft, da hat Spongebob sich zum Depp gemacht. Sogar Sandy hält ihn für einen Psychopath, weil er seine Hose zerrissen hat. Ihr wisst ja, das ist ein Insider, das könnt ihr jetzt nicht wissen, Chad, außer ihr wart dabei, okay? Das wissen nur die coolen Kids, die beim Farbe beim Trocknen-Stream dabei waren. Farbe beim Trocknen-Zuschauen-Stream. Oh mein Gott, hab ein Wort. So, das bin ich. Willkommen zu meiner Präsentation über Swaruni. Erstmal vielen lieben Dank, dass sie gekommen sind, dass ihr alle gekommen seid. Und genau, ich erzähle jetzt ein bisschen über Swaruni. Und zwar seht ihr oben die zwei Bommel, sehr wichtig. Die hat Boni jetzt leider nicht, aber das ist okay, denn Juni hat die Bommel. Und die Strähne, die wichtige Strähne, die Juni-Strähne. Das musste sein, nachdem ich Lucis Actioner gesehen habe, habe ich nicht mehr alles gehabt. Ich bin schuld. Let's roll, grausame Welt. Ich hätte sagen, diesen Schmerz. Ich hätte sagen, das nicht mehr. Ich kann das Gameplay von Lucy nicht mehr ertragen. Ich kann das einfach nicht mehr, es ist einfach noch weh. Happy Birthday Juni. Alles Gute zu deinem 25. Geburtstag. Und ich hoffe, dein nächster 25. Geburtstag wird genauso toll und dein nächster 25. wird auch so toll. Ich wünsche dir alles Gute für ein weiteres tolles Jahr mit dir. Danke, dass du uns immer begleitest, dass du für uns da bist, dass du einfach du bist. Einen Wunsch, der in Erfüllung gegangen bist, für uns. Und dank dir habe ich so viele liebe Leute kennengelernt. Einfach so, ja. Irgendwann ist es einfach wunderbar, Juni. Und es ist schön, an deiner Seite zu sein, mit dir Sachen zu erleben, dich singen zu hören, Geschichten von dir zu hören. Und ja, kann man einfach nur noch Sterne im Gesicht haben. So wie du für uns leuchtest, am Himmel als Sonne oder in der Nacht als Mond, für uns die Nacht zum Park machst. Ja, ich wollte dir das einfach nur sagen. Und dieses Jahr kann ich euch endlich so erkenntlich zeigen, wie ich es schon das Jahr davor machen wollte. Hab einen wunderschönen Tag. Feiere mit deinen Freunden. Feiere mit denen, die du lieb hast. Es ist ein wunderschöner Tag. Bye, bye, Juni. Heiligen Knöchel. Let's go. Daneben? Ah, ihr Lieben. Also, falls ihr Nanako noch nicht followt, drückt gerne auf den Link. Nanako Nya Dusel. Nya. Mit Nya für Nya. So süß. So cute. Unsere Lieblings-Nanako. Yes, auf jeden Fall. Oh mein Gott, ich weiß gar nicht, wie es weitergeht. Ain't no lie, lie. Kimi to itai, but you're already gone. Doshia, a little rain. So parallels, you know, date, they, take back on the day we love. It's umore dem Louse or I, Kimi to ski. That's what's up. Kimi go ski. It's umore, it's you. Ich hab keine Ahnung, was ich gerade gesungen habe. Nico. Dein Modjob steht auf dem Spiel. Nein, das habe ich nicht gesagt. Lebe deinen Traum, denn er wird wahr. Geh deinen Weg, stelle dich der Gefahr. Alles, was wichtig ist, bist du Erkennung, wenn die Zeit gekommen ist. Ja, greif nach den Sternen, du bist bereit. Glaub an dich, breit ist es soweit. Wir werden bei dir sein, sei bereit. Wie mache ich das? Ups. Ja. Test, Test, 1, 2, ist das Ding an? Hallo liebe Juni, hier ist Angie. Ganz viel Liebe aus dem Angiversum. Warte, das ist dein Text. Alles Gute zum Geburtstag. Ich wünsche dir ganz viel Glück und Erfolg und alles, was dein Herz begehrt. Für eigentlich immer, aber fürs kommende Jahr. Und dass alle deine Träume in Erfüllung gehen. Und ja, ich ganz viele Grüße. Ganz viel Spaß bei deinem Geburtstags-Stream. Und bis zum nächsten Mal. Ja, hast du noch ein Pokémon? Kannst du sie spüren? Die unheimliche Präsenz, die die Tiefen deines Herzens gefrieren lässt? Ja, hat er, Asim. Ja, hat er. Ähm. Hast du noch ein Pokémon? Ja. Hallo Juni. Ich wünsche dir alles, alles Gute und Liebe zum Geburtstag. Ich hoffe, du hast einen wundervollen Tag. Ein wundervolles neues Jahr. Und ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute. Bye, bye. Ich habe mich einmal gemeldet in Erdkunde. Und das war, als es um Griechenland ging. Und über Kulturen und so. Und dann habe ich tatsächlich die Aussage, also quasi vom Inhalt her die Aussage getroffen, dass Griechenland ja zwischen Finnland und Russland ist. Und deswegen ist die Kultur da so fortgeschritten gewesen. Weil im Norden ist die Kultur so fortgeschritten als im Süden. Und Liechtenstein ist dazwischen. Was ist denn Liechtenstein? Das ist ein Land. Das ist ein Land? Äh, das ist ein Stein. Steht doch im Namen. Ich finde nur so ein, so ein Stein, ne? Boah, die perfekte Juni-Flange. Oh mein Gott. Ich kenne doch Liechtenstein. Ich will die. Liechtenstein? Echt, das ist wirklich ein Land? Das Motto der Rebellen ist, kein Leben ohne Digimon. Oh, das ist mein Motto. Ich bin ein Rebell. Hallo, hallo. Ach und, auf in die digitale Welt. Ja, ja, ja. Das sind meine, meine Motti-Mottos. Motten. Nun. Hallo. Hallo. Wait, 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 wait. Oh, warte. So. Hello. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Juni. Alles, alles Gute zum Geburtstag wünsche ich dir. Ich hoffe, du hast einen ganz tollen Tag. Feierst schön. Natürlich ganz viel Gesundheit. Der Klassiker. Gönnst dir was Leckeres zu essen. Und ich freue mich auf viele tolle Streams von dir. Viele Grüße. Deine Nitschikett. In ganz Tokio werden Leute von diesen Dingern angegriffen. Ich werde nicht dabei zusehen, wie es direkt vor meinen Augen wieder geschieht. Nein. Nicht. Aufhören. Will der jetzt seine Knarre ziehen? Oder? Will der die... Will der die Digimon gerade... Pew, pew? Will der... Pew, pew. Schu... Puh. Puh, puh. Pew, pew. Will der das machen? Weil meine Stimme verabschiedet sich schon. Also, let's go. Ah, es tut mir leid. Das war viel zu laut. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wir machen jetzt Poolparty. Pub, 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 pub. Ach, hallo. Wer bist du? Bist du mit Lecky und Niu-Niu befreundet? Ich hunge, brauche Essen. Krummelt dein Bauch? Du kannst das Essen haben, das ich mitgebracht habe, wenn du möchtest. Willst du es essen? Au, Menschen. Ah, gib mir Essen. Sofort. Vertrau mir, ich kenn deine Mom. Vertrau mir. Hast du gerade gesagt, Vögel gibt Federn? Vögel geben Federn. Du siehst du hast heute Geburtstag und Günther mischte dir als allererstes gratulieren. Er mischte, er mischte. Ich erst danach. Ja, ja, ja. Und ja, alles, alles Liebe zum Geburtstag. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Juni. Happy Birthday to you. Wow. Ja, heute hast du Geburtstag. Habe ich vernommen. Und ich wünsche dir alles, alles Liebe, alles, alles Gute und ganz viel Kuchen. Und wenn du Kuchen hast, mir was ab, mir was ab. Lass dich heute schön feiern mit Chat zusammen und einen wunderschönen Tag heute. Das wünsche dir Kiwi. Bye, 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 bye. Bye. Ah, ich habe nicht gesprungen. Ich habe nicht, ich bin nicht, oh mein Gott, ich kann schon, ich betäte. So ein Diamant. Und dann kannst du da welche Kuchen, oh mein Gott. Oh, die Ruhe, danke schön für die 50 Wits und den Herzinfarkt, I guess. Ich bin nicht, oh mein Gott. Ich habe einmal zusammen mit Juni gesungen. Oh, das hatte ich von meinem Live, von meiner Bucketlist. Go Juni, letzter Platz. Go, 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 go. You can do it. Yes, yes, yes. Ich habe es nicht geschafft. Nein. Scheibenkleister. Zeigen Sie sich. Zeigen Sie sich. Oh, hier gibt es wieder Spinnenweben. Spinnenweben? Spinnenweben. Spinnenweben. Oh mein Gott, ich kann kein Deutsch. Alles klar bei dir. Nee. Ich hing. Oh mein Gott. Ich hing in der Tür fest. Endlich sehe ich das Licht und die Schatten ziehen vorüber. Endlich sehe ich das Licht und keine Ahnung wie es weitergeht. Schnipp. Schnapp. Äh. Ja nun, die Krabbe habe ich gleich mit weggeschmissen. Ist ja nicht so wichtig, ne? Hallo Juni. Ja, ich bin auch in dem Video. Das war letztes Jahr noch nicht so. Aber dieses Jahr bin ich hier. Und das verdanke ich dir. Wie wir alle wahrscheinlich wissen. Ja. Und wir sind ja auch alle aus einem ganz bestimmten Grund heute hier. Und ja. Was kann ich so machen? Ich habe überhaupt nichts vorbereitet. Ja, trotzdem freut es mich hier heute für dich sprechen zu dürfen. Und ja. Ich könnte dir anlässlich deines Geburtstages ja eine Kleinigkeit singen. So ein wie das hier zum Beispiel. Heute kann es regnen, stürmen oder schneien. Denn du streitst ja selber wie der Sonnenschein. Du bist die Junisonne. Ja, das wissen wir. Wenn du singst und lachst, dann kommen wir gern zu dir. Moment. Wir kommen eigentlich immer gerne zu dir. Weil, ja. Bei dir ist es doch immer schön und komfi. Und selbst wenn mal ein paar Regentage deine Laune trüben sollten, dann sind wir alle für dich da. Und ja. Freuen uns natürlich, wenn wir Zeit mit dir verbringen können. Und wenn wir dir dein wundervolles Lächeln wiedergeben können. Auch wenn ich heute nicht persönlich bei dir sein kann, so denke ich doch immer sehr gerne an unsere gemeinsame Zeit und freue mich, dass wir, ja, viel zusammen verbringen. Ja, oh, ich war ja eigentlich beim Singen. Ja gut, das hat nicht so geklappt. Wie wäre es denn stattdessen? Hiermit. Juni, Juni, lieber Stern. Denk an dich, ob nah, ob fern. Gib im Stream dir Schutzgeleit und Support als Silberschweif. Juni, Juni, süßer Stern. Ach, was hab ich dich so gern. Ja, das kann man, denke ich, so stehen lassen. Also, ich freue mich sehr, wenn ich im Stream an deiner Seite sein kann und auch dich, ja, außerhalb des Streams supporten kann. Es ist übrigens gar nicht so einfach, ein Wort zu finden, was sich auf Schweif reimt. Also, wenn ihr da Anregungen habt, gebt mir doch gerne mal Bescheid. Ich hoffe trotzdem, die Nachricht kam durch und, ja, du freust dich. Und, ja, ich würde sagen, habt ihr weiterhin noch einen wunderschönen Tag. Juni, ich wünsche dir alles Gute zu deinem Geburtstag. Viel Erfolg und Glück und natürlich Gesundheit, ja, auf deinem weiteren Lebensweg. Ich begleite dich dort sehr, sehr gerne. Freue mich, wie gesagt, immer an deiner Seite zu sein, für dich da zu sein und, ja, jede Menge tolle Erinnerungen zu sammeln und auch neue Erfahrungen zu sammeln. Und, ja, ich wünsche euch allen einen wundervollen Geburtstag-Stream. Feiert schön und, ja, ich freue mich darauf, wenn auch ich bald wieder bei euch sein kann. Also, ja, und am Schluss vielleicht sollte ich noch sagen, vielen Dank an Darkness, der mich hier mit eingeladen hat und an Rumi, der mir die Nachricht auch weitergeleitet hat und, ja, generell an meine Watt-Kollegen, vielen Dank, dass wir immer so fleißig, ja, moderieren und ihr mich auch unterstützt und, ja, wir für Juni da sind. Und, Juni, auch an dich nochmal ein herzliches Dankeschön, dass ich, ja, als Mod an deiner Seite sein darf. Es ist mir wirklich immer noch eine große Ehre und, ja, jetzt würde ich aber wirklich enden und, ja, wünsche dir und allen anderen Sternchen noch einen wundervollen Stream, einen superschönen Tag und, ja, habt einen wunderschönen Juni-Sternengeburtstag. Triggerwarnung, Puppen. Die Tochter hatte eine besonders heruntergekommene Suppe. Ich kann nicht. Oh mein Gott. Wer, aber wir wissen nicht, was die Zukunft bringt Lebe deinen Traum, denn er wird wahr Gehen Sie, gehen Sie ein Risiko ein Alles muss getan werden Sie wollen natürlich wissen, wie spät es ist Greifen Sie nach den Sternen, Sie sind bereit Glaub an dich, die Zeit ist nah Wir sind bei dir Fertig werden Ich will das nicht Ich bin traurig Wir werden nie wieder ein erstes Mal haben Ich habe keine Ahnung, wie ich Haare koloriere Ich habe einfach ein bisschen Zim, Zim, Zim und dann Zim, Zim, Zim gemacht Oh, Nappi will kuscheln Hallo Nappi Hallo Hi Na? Uwe? Was machst du da? Wie machst du da? Was machst du da? Den ich damals zum Schauen geguckt habe Den ich zum Schauen geguckt habe? Habe ich das gerade gesagt? Es war einmal eine Coco Coco wurde zur Universums Halloween Party eingeladen Coco hatte aber ein Problem Sie konnte sich nicht entscheiden, welches Kostüm sie haben wollte Die Auswahl war einfach viel zu groß Sie hat andere Sternchen und auch Juni gefragt Aber alle Ideen waren so gut Die Entscheidung wollte nicht zu ihr kommen Am Tag der Party ging Coco ohne Kostüm Und da sah sie es Das perfekte Kostüm Eine Axt im Kopf Perfekt Ich muss ein Stück Lasagne essen Äh, ich meinte Wir haben wichtige Dinge zu besprechen Manchmal denke ich, ich wäre du Oh Das tut mir leid für dich Ich sehe doch nicht gruselig Ich sehe Doch, ich sehe gruselig aus Aber ich bin süß, hallo? Ich bin süß Süß gruselig Nico? Ich kann böse gucken Glaube ich Ich komme gleich rüber Da, ich kann böse gucken Ist das böse, Juni? Wo ist mein Schwanz? Der habe ich weggelassen Sonst sieht man das doch wieder nicht Juni, ich wünsche dir alles, alles, alles Liebe zu deinem Geburtstag Auf, dass alle deine Wünsche in Erfüllung gehen Und dass die Sterne heute einzig allein für dich strahlen Und alles andere selbstverständlich auch Ich hoffe, dass unsere Freundschaft noch viele, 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 viele weitere 25-jährige Geburtstage von dir übersteht I love you very much Alle meine Entchen schwimmen auf dem See Schwimmen auf dem See Köpfchen in das Wasser Schwändchen in die Höhle Clap your hands once, clap your hands twice And if it looks like this, then you're doing it right A little bit of Nappi in my life A little bit of Nappi by my side A little bit of Nappi is all I need A little bit of Nappi is what I see A little bit of Nappi in the sun A little bit of Nappi all night long A little bit of Nappi here I am A little bit of you makes me your fan Trumpet! Ein Digimon wird dich begleiten, der beste Freund aller Zeiten. Ihr seid ein Team, werdet alle Abenteuer bestehen. Wir bleiben Freunde, was auch immer passiert. Doch wir wissen nicht, was morgen sein wird. Lebe deinen Traum, denn er wird wahr. Geh deinen Weg, stelle dich der Gefahr. Alles, was wichtig ist, wirst du erkennen, wenn die Zeit gekommen ist. Ja, reif nach den Sternen, du bist bereit. Glaube an dich, bald ist es soweit. Bei dir sein. Der Text vom Versteht? Ja, da muss ich schon singen, wenn der erst erscheint. Zafgon, Knogga, Kokuna, Pipi, Dodri, Seemong, Diebmol, Schlup, Tauros, Honio, Nioran, Matole, Mutas, Porygon, Magda. Komm schnapp sie dir, komm schnapp sie dir. Ich brauche Luft, ich brauche Luft. Arktas, Rosanna, Nidori, Dobeng, Biwal, Polo, Sigi, Sanir, Pokum, Parasek, Ovei, Slymon, Fugong, Lapras, Vulpurgs, Rizoros. Oh mein Gott. Alle meine Entchen schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See, Köpfchen in das Wasser, Schwäntchen in die Hölle. Glykolyse, Pyruva, Zitronsäurezyklus, NADH plus H plus entsteht und die Elektronen fließen durch die Elektronentransportkette um sich mit O2 unter plus zu H2O zu verbinden. I don't know how to use that thing. It's my, you know, today is my first time. It's I'm a little nervous, but I'll be gentle. Happy Birthday to you, liebe Juni. Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag. Ganz viel Liebe und Freude und viel tolle Erlebnisse und neue Bekanntschaften im kommenden Lebensjahr und auf dass deine Pommes immer schön fettig, heiß, knusprig und mit ganz viel Mayo serviert werden, denn das sind die allerbesten. Danke, dass ich dich kennenlernen durfte. Danke, dass ich mit dir schon so tolle Erinnerungen machen konnte und auf ganz viele weitere tolle Erinnerungen in Zukunft. Und ja, bleib einfach wie du bist, denn du bist toll. Mach dir das ab und zu wirklich mal bewusst. Du hast wirklich so viel auf dem Kasten. Du hast so viel schon gemacht, wovon andere nur träumen könnten. Und ja, lass den Kopf dich hängen und wisse, wenn etwas ist, ich bin immer für dich da. Also ganz viele Begrüße ins Universum. Chat, seid lieb zu Juni und bis dann. Euer Ken. Bye, bye. Ich kaufe mit Momo Zitronen und Momo Zitronen mit mir. Hühnisch. Von Hühnern oder von Hühnen? Also eben, meine beste... Ich hoffe, es geht euch gut und ihr habt Bock auf Hervelia. Äh, auf Hervelia. Ich habe gerade in den Chat geguckt. Sorry. Ich habe hier... Ich habe hier... Ich habe hier einen Lock-up-Carticle. Oh, das bin ich. Das bin ich. Was machst du denn? Was tust du da? Gurgel. Oh, Fischtalk? Ich kann Walish. Wusstest du nicht, dass das das Kyria-Spiel ist? Nein, wusste ich nicht. Immer diese Strippenzieher. Oh mein Gott, wir sind nur Deko. Ach so, verstehe. Du kannst doch nicht einfach da hinfassen Ich rede nicht mehr mit euch Nö Hallo Juni Ich wünsche dir einen wunderschönen Geburtstag Ich hoffe du hast einen ganz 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 schönen Tag Du bist eine wundervolle Person Eine super tolle Artistin Und eine extrem gute Streamerin Ich wünsche dir ganz viel Kuchen Ganz viele Geschenke, ganz viele Freude Ganz viel Spaß, ganz viel Gesundheit Küsschen aufs Nüßchen Ich hab dich ganz so lieb Bye bye Viel Spaß Tschüss Ihr dürft jetzt hierbleiben Hier seid ihr happy Weit entfernt Bist du irgendwo Da drüben Und ich Mit dem Okay nein Dann müsst ihr von euch starten Bitte Oh mein Gott Juni Juni Ich kann nicht singen Wenn du nicht aufhörst Mich auszulachen Okay So Gehen wir zur dicken Katze Da hinten Nein Ich meine nicht Isu Ey Kroketten sind halt schon echt nice Weil die sind außen knusprig Knuspr Knusperino Und innen sind die so weich Und dann schmeckt das so innen So richtig wie so eine Wolke Und draußen ist es so So richtig nice So Knackig Und so Nice Pizza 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 Heute ist Pizzatag Heute ist Pizzatag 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 Pizza Pizza Pizzatag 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 Extra Hiebe Äh Diebe Äh Liebe Ja extra Hiebe für die Mods Das war lustig Dann war mein ganzer Helm voller Kopf Ne warte War mein ganzer Kopf voller Helm Ne doch Mein ganzer Kopf voller Helme Mein Warte Du verschwindest im Boden Oh Was passiert hier Warum reitet Candy auf einmal Baru Nein Oh ha Nabi Warte Dann muss ich die Position ändern Oh Let's go Okay wo wollen wir hin In den Sonnenuntergang Im Universum strahlt ein Licht Jemand leuchtet hell und spricht Es ist Juni unser Idol Es ist Juni unser Idol Bei ihr fühlt sich jeder wohl Ihre Stimme wie ein Engel singt Mit Melodie und Freude klingt Ihre Cover sind so wunderbar Verzaubernd, unterhaltend und kostbar Sie kocht mit Perfektion und Leidenschaft Pommes Und andere Gerichte Vorteilhaft Und wenn sie zeichnet mit ihrem Stift Und wenn sie zeichnet mit ihrem Stift Entsteht Kunst Die uns im Herzen trifft Doch das Wichtigste von allen Dingen Ist ihre liebenswürdige Art zu bringen Freundschaft und Liebe in jedermanns Herz Unsere Laune geht durch Juni stets aufwärts Heute feiern wir Junis besonderen Tag Eine tolle Freundin, der vieles vermag Ein Geburtstag voller Glück und Licht Juni strahlt wie unser Gesicht Zum Geburtstag wünsche ich dir Viel Erfolg und Glück im Jetzt und Hier Deine Musik, Kunst und Inspiration Zeigen wer du bist Eine unglaubliche Person Juni, ich wünsche dir alles, alles, alles Gute Zu deinem Geburtstag Ich hoffe, du kannst ihn mit tollen Menschen verbringen Mit leckerem Essen Und hast eine Menge Spaß Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder Und ich wünsche dir nur das Beste Ich hab dich ganz tolle lieb, Juni Bye, bye Happy Birthday Ich raste aus, ich bin so schlecht Alter, ich heule Ich heule Oh mein Gott, ich bin so schlecht, Leute Ich fahre die Sacken Keine Diese Dass diese Lampe Keine Kekstattel 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Wenn du dich mal wieder einsam fühlst Zähl auf uns und sei Teil dieser Community Denn bei uns, da ist man nicht alleine Juni und Api sind an deiner Seite Wir singen gern für dich Besuche unsere Streams Du wirst es nicht bereuen Wir sind ein starkes Team Ein Zaubergarten wartet schon Auf dich und im Universum Bist du jederzeit willkommen Juni Ähm Ich bin ein bisschen abgelenkt von diesem Kuchen Baby, alles, alles Liebe zum Geburtstag Ich bin so glücklich darüber, dass du geboren wurdest Dass es dich gibt und du bist die beste Partnerin, die man sich wünschen kann Ich liebe es, Zeit mit dir zu verbringen Und ich freue mich auf alles, was noch kommt Ich liebe unsere kleine Welt Boah, jetzt habe ich echt oft Liebe gesagt Moment Äh, ich wünsche dir viel Spaß Auf deinem Geburtstags-Stream Bei deinem Geburtstags-Stream Äh Ja, du weißt schon Und ich hoffe, du freust dich Ähm Auf die kleinen Überraschungen, die ich Äh, für dich vorbereitet habe Mua, I love you Achtung Achtung Hi Hi, na Auch hier Das ist so süß Im ganzen Universum Folg ich einer Person Und das bist du, meine liebe Universum Ich wünsche dir alles, alles Liebe zu deinem Geburtstag Ich hoffe, dass du heute ein wundervolles, großes Fest hier auf Twitch feierst Weil ich weiß ja, dass du heute online bist Und ich bin aber nicht ganz allein Auch von mir alles Gute zum Geburtstag Und was machen wir? Happy Birthday to you To you Happy Birthday to you To you Happy Birthday, liebe Juni Happy Birthday to you Da kann ich nicht mit, weil so Hohentönen Macht ja auch nichts, du bist ja ein Mann Tschüss Meine liebe Juni Ich wünsche dir, wie gesagt, alles, alles Liebe zum Geburtstag Ich vermisse dich ganz doll Und ich freue mich wirklich über alles, dass ich dich in Japan kennenlernen durfte Ich komme darauf immer noch nicht klar, dass wir uns einfach in einer Karaoke-Bar mit Momo getroffen haben Das war wirklich einer der schönsten Momente, die ich jemals freundschaftlich hatte Dass man im Gesang direkt vierstimmig eine richtig geile Greatest Showman-Performance macht Und ich freue mich, ich fühle mich auch mega geehrt mit dir in einer Band zu sein Du bist eine wundervolle Frau Und ich habe dich unglaublich gern Und ich möchte dich nie wieder in meinem Leben missen Und deswegen auch dieses kleine Video von mir an dich Und von Tobi natürlich Und von Marlon natürlich auch alles Liebe Und wir drücken dich ganz doll Und wir sehen uns bei der nächsten Bandprobe Tschüss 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 Tschüss